Das hier beruhigt Hunde ganz ohne Chemie. Viele Hunde wirken nervös, unruhig oder sind in bestimmten Situationen einfach gestresst. Doch statt gleich zu Tabletten zu greifen, gibt es eine sanfte, natürliche Lösung aus der Pflanzenwelt. Sie sieht aus wie ein ganz normales Kraut, aber sie steckt voller beruhigender Wirkstoffe. Diese Pflanze hilft Hündinnen übrigens nicht nur bei hormonellen Schwankungen, sondern beruhigt auch das Nervensystem und kann Krämpfe lösen. Und das Beste, sie ist gut verträglich, leicht anzuwenden und kann ganz einfach unter das Futter gemischt oder als Tee gegeben werden. Bist du verwirrt vom riesigen Futterdschungel, dann hol dir meine App und du bekommst auf deine Fragen klare Antworten individuell zugeschnitten für deinen Vierbeiner. Kommentiere App und ich schicke sie dir zu. Speichere dir dieses Video unbedingt ab, denn jetzt folgt die Dosierung. Übergieße es am besten mit heißem Wasser, lass es ziehen und gib es danach abgekühlt übers Futter als Kur für 7 bis 10 Tage. Bei kleinen Hunden unter 10 Kilogramm einen Viertel Teelöffel, bei mittelgroßen Hunden zwischen 10 bis 25 Kilogramm einen halben Teelöffel und bei großen Hunden über 25 Kilo einen ganzen Teelöffel. Wenn dir das Video gefällt, dann like es gerne. Na, weißt du schon, um was es geht? In diesem Video geht es um Himbeerblätter.